Wer von euch da außen kennt eigentlich noch das Freundschaftsbuch? Ja, genau, das Buch, das man früher so im Kindergarten oder in die erste Klasse mitgenommen hat, wo so Kollegen irgendetwas haben können reinschreiben und es dir am Ende von der Stunde wieder gegeben haben. So, was ist deine Lieblingszahl? Was ist dein Hobby? Wieso bist du mein bester Kollege? Ganz ehrlich, wer das gebraucht hat, Legende. Immer irgendwie auf dem Titel: „Meine beste Freunde“. Oder irgendwie, keine Ahnung, was ist dort noch drauf gestanden? Also auf jeden Fall ist bei mir immer so ein Lightning McQueen drauf gewesen und so ganze Crew von dem und irgendwie so voll schön in goldig oben drauf geschrieben: „Meine besten Freunde“. Ja, Mann! Ganz ehrlich, wer von euch da draußen hat noch so ein Buch? Wenn ja, schickt es mir irgendwie von der lustigsten Antwort oder so. Ich will das lesen. Ah, ich muss meins aussuchen, wirklich. Ich drehe durch, ich will die Antworten hören. Jetzt ganz ehrlich, wer von euch hat da draussen hat noch einen Freund oder Freundin, die so ins Buch hineingeschrieben hat und die sind immer noch Kollegen? Schreibt es mal gerne in die Kommentare, ich bin hure gespannt. Aber das Buch, ich sage euch, ist einfach legendär. Ich immer zu den Kollegen gelaufen, ich so: „Kannst du da bitte reinschreiben? Danke.“ Das ist so herzig, Mann. Das wird heutzutage